Ja, schönen guten Tag. Ich mache für Sie heute eine Hähnchenfleisch, also Salat. Habe ich da die Zutaten, habe ich jetzt die paar Sachen genommen. Die Hähnchen habe ich hier in eine Streife geschnitten, so die kleine. Oliven. Dann habe ich jetzt hier die Schafkäse, Gurken, ne? Und Tomaten habe ich jetzt so also lang geschnitten. Dann habe ich normale Käse in Würfel geschnitten, Mais, Eisbergsalat und ein bisschen Salz und Pfeffer. Und dafür nehme ich jetzt Öl und Essig. Ja? Hier habe ich Olivenöl, schwarze Pfeffer, Basilikum und Dill. Ja? Und Essig. Essig habe ich so, die habe ich Essig. So. Erst sofort mache ich jetzt die Hähnchen braten, also so mit Öl. Die zeige ich sofort. So, habe ich jetzt hier in der Pfanne ein bisschen Öl genommen. Also wenn der jetzt ein bisschen warm ist, dann kann sich jetzt zugeben, also der Hähnchenfleisch. Ja? So. Und so lange braten, bis die jetzt so seine Farbe ändern oder so, ne? So ein bisschen also braun machen, weil der muss ja die Fleisch auch gar sein. So, ist also langsam ist er jetzt, die Farbe hat er geändert. Ja, ist er braun. Jetzt kann sie jetzt zugeben, die bisschen also Salz und Pfeffer. Ja, also wenn Sie Pfeffer nicht mogen, also die nicht scharf, ein bisschen, also der kann sie jetzt sein lassen. Ja, nur Salz bisschen, seine Geschmack also ändern. So. Die Farbe ist geändert, also die muss jetzt ein bisschen noch, so eine Minute. So kann sie jetzt mal sehen, jetzt ist er ganz braun. So, die Fleisch ist ja auch gar. Okay, jetzt kann sie jetzt Kochplatte ausmachen und die ganze Fleisch kann sie aus der Pfanne raus. Ja? So. So, die Fleisch ist ja jetzt, haben wir rausgenommen. Ja, die muss ja auch ein bisschen kalt werden, ein bisschen, also so 20 Minuten, eine Viertelstunde ist egal. Und dafür haben wir Zeit, da kann man jetzt Öl und Essig fertig machen. Öl und Essig. Da nehme ich jetzt hier Olivenöl, kann sie jetzt ganz normale Rapöl nehmen, also ganz normal Speiseöl. Also ich nehme jetzt hier Öl und also Olivenöl. So ungefähr so circa 100, weil du kannst sie mehr machen, das ist ja kein Problem.
Ja, davon ein bisschen, also Essig, ja, weiß oder rotes Essig ist kein Problem. So, davon nehmen Sie jetzt Dill, also so halbes oder volles, so die Teelöffel, ja, so ist egal, so. Dann kann sie jetzt Basilikum, ja, auch so halbes Löffel, bisschen Prise Salz, ja, die Pfeffer. Also ist Ihr Geschmack, also die, wie viel wollen Sie jetzt Pfeffer oder Salz, wenig, viel, ne? Also Sie, so. Jetzt können Sie jetzt durch, also das kleine, ja, da habe ich jetzt normalerweise großes Dings nehmen. Also die anderes. So, da habe ich großes Behälter genommen. Ja, die Hauptsache, der muss den Salz und Pfeffer, so die Mischung, ne? Also, das ist Öl und Essig, ist ja die fertig. Da kann sie jetzt diese Behälter reintun. Ja. Ja, so kann sie jetzt ein bisschen mehr machen, wenn die jetzt die Salat mehr ist. Ja, die Sache kann sie verdoppeln. Ja, okay. So. Also die. So. So, Öl und Essig ist fertig. Also, die kann man jetzt ein bisschen warten und dann fangen wir die Salat an. So, unser Fleisch ist ein bisschen kalt. Dann fangen wir jetzt hier so die Salat an. So kann sie so dekorieren. So, machen Sie jetzt die Tomaten. Das ist Sommer. Sommer ist in die Salate sind also das richtig Geschmack, also die heiße Zeit. Also kann sie jetzt selber machen. Also solche Salaten, wenn die in ein Restaurant bestellen, das ist ja richtig teuer. So, da kann sie jetzt erstmal das Mais. Ja, so nochmal
besser mit der Löffel. So. So, dann können Sie jetzt die Fleisch können Sie jetzt oben zugeben. Richtig. So. Also da ist ja von circa 4 Personen. Also die kostet vielleicht insgesamt 4, 5 Euro. 6 Euro kann ich sagen. Mehr ist das nicht. Also wenn solche in einem Restaurant bestellen, also die unter 30 Euro ist ja nicht. Ja. Ja, ich mag ja keine die anderes Geschäft ist kaputt, aber trotzdem, ich meine, für ihre kostet oder so. Ja, wenn ich jetzt hier so die Schafkäse, also wenn Sie morgen, also da kann Sie jetzt also Artischocken oder die Oliven haben wir jetzt hier und Paprika, Peperoni, ist egal, was Sie morgen kann Sie oben drauf tun, ist ja keine Problem, also schmeckt alles. So, so, jetzt ist Oliven. Oliven ist ja auch richtig gesund. Also kann sie jetzt ohne Kern oder mit Kern, ist egal, grün oder schwarz. Das sind wirklich also sehr, sehr lecker. So. So, meine Damen und Herren, der Salat ist ja fertig. Also, dann wünsche ich guten Appetit. Also, wenn Sie meine Channel gefällt, also meine Sender, dann kann sie jetzt also die weiter teilen und kann sie jetzt meine Channel also subscriben, abonnieren, ist ja kostenlos. Das ist überhaupt keine Kosten, also da ist also kann sie weiterempfehlen. Also wenn Sie meine Frage, dann bitte schreiben Sie bei mir in Kommentar. Okay? Dankeschön, bis nächste Recipe. Auf Wiedersehen.